Damen und Herren, wir sind soeben vor unserer geplanten Ankunftszeit auf dem Frankfurter Flughafen gelandet. Bitte lassen Sie Ihren Anschnallgurt noch so lange geschlossen, bis die Anschnallzeichen über Ihnen ausgeschaltet werden. Kapitän Waldorf und die gesammelte Besatzung möchten sich bedanken, dass Sie heute mit Lufthansa Airlines geflogen sind. Und wir wünschen Ihnen jetzt noch einen angenehmen und vor allen Dingen sonnigen Freitag und ein schönes Wochenende. Auf Wiedersehen. Ladies and gentlemen, ahead of scheduled arrival time, we just landed at Frankfurt Airport. Please keep your seatbelt fastened until the fasten seatbelt sign above your head has been switched on. Captain Waldorf and the entire crew would like to thank you for traveling with Lufthansa Airlines today, and we wish you now a pleasant and sunny Friday and a nice weekend. Goodbye.